danke dir einfach dafür. Komm, gib ihm doch nochmal einen Applaus für seine Hingabe. Und ich lade dich ein auf die Bühne. Und genau, Vollgas. Lieber Eduard, ich habe euch Schmitz alle ins Herz geschlossen. Ich arbeite noch mit 2 Brüdern von dir. Schon interessant. Usbeken und Kasachen kommen zusammen. Zentralasien. Danke, Eduard. Ich mag deine Art. Ich bewundere auch deine Hingabe für die Mission. Ich weiß es nicht, ob ich das machen könnte, glaube ich nicht. So, jeder diene mit der Gabe, die Gott gegeben hat. Schön, euch zu sehen. Danke für eure Begeisterung. Ich wiederhole nochmal, schön, euch mal zu sehen. Applaus für euch, genau. Ich habe einen guten Übersetzer, das ist mein Prophet heute, Simon. Wenn ich zu schnell sein sollte, winkst du mir. Wir predigen zusammen mit ihm. Danke für eure Wohlwollen, für eure Herzen. Und ich predige heute 2 Lagerfeuer. So lautet meine Botschaft. Eduard hat schon angefangen mit Feuer der Gnade. Und ich dachte, das passt zu meinem ersten Buch, Entfachen der Gnade. Genau aus diesem Vers habe ich das genommen. Entfachen der Gnade. Und da geht es um Geistesgaben. Das Buch ist auch zu erwerben. Entfachen der Gnade. 2 Lagerfeuer, vom Feuer der Verleugnung zum Feuer der Gnade. Kennt ihr solche Momente? Eine einzige Frage, eine ehrliche Frage, die trifft dich ins Herz, so persönlich ins Herz. Und so eine Frage verändert alles. Eine Frage, die nicht kontrolliert, nicht hinterfragt, sondern eine Frage, die einfach vom Herz zu Herz geht. Man kann hinterfragen. Kennt ihr sowas? Hinterfragen. Wer bist du schon? Das ist eine Nachfrage. Welche Frage ist das? Eine Frage, die ins Herz geht. Eine Frage, die das Herz berührt. Und genau so eine Frage stellt Jesus Petrus am See Genezareth. Ich lese erstmal die Bibelstelle und dann kommen wir, wie kam es dazu, so eine Frage zu stellen? Wie kam es dazu? Johannes Evangelium, Kapitel 21, Vers 15 bis 17 lese ich erstmal. Nach dem Frühstück sagte Jesus zu Simon Petrus: Simon, Sohn des Johannes, liebst du mich mehr als die anderen? Petrus erwiderte: Ja, Herr, du weißt, dass ich dich lieb habe. Jesus sagte: Dann weide meine Lämmer. Jesus wiederholte die Frage: Simon, Sohn des Johannes, liebst du mich? Petrus antwortete: Ja, Herr, du weißt, dass ich dich lieb habe. Jesus sagt: Dann hüte meine Schafe. Noch einmal fragte er ihn: Simon, Sohn des Johannes, hast du mich lieb? Petrus wurde traurig, weil Jesus die Frage zum 3. Mal stellte und sagte: Herr, du weißt alles, du weißt, dass ich dich lieb habe. Jesus sagte: Dann weide meine Schafe. Wie kam es dazu, dass Jesus 3 Mal die gleiche Frage stellt und Petrus mit verschiedener Betonung antwortet? Wie kam die Vorgeschichte dazu? Apostel Johannes erzählt diese Geschichte besonders und ich habe sie 2 Lagerfeuer genannt. Das erste Lagerfeuer war in dem Hof des Hohepriesters. Und ich möchte uns darauf hinweisen, dass da steht genau übersetzt 2 Kohlenfeuer. Nur 2-mal im Neuen Testament. Einmal im Hof des Hohepriesters und einmal ab dem See Genezareth. Und das war spannend. Wie kam es dazu? Petrus macht sich auf den Weg und davor in der Nacht, Jesus sagte: Ihr werdet mich alle verlassen. Und Petrus schaut ihn an und sagt: Sie? Ja, ich nicht. Ich liebe dich mehr als alle anderen, bedingungslose Liebe. Ich bin bereit für dich sogar zu sterben. Der andere schon, ich bin besser. Das war vom Herzen, der war überzeugt, dass er das kann. Der war nicht gelogen, er war ehrlich, hat überzeugt. Und dann kam die Prüfung. Und die Prüfung und seine Aussage haben die Prüfung nicht standgehalten. Da kam die Prüfung, er steht am Feuer. Er wollte einfach dazugehören. Kennt ihr Momente, wo du einfach dazugehören willst? Er wollte einfach dazugehören.
und steht am Feuer und wärmt sich. Und dann wurde gefragt, Petrus, gehörst du zu Jesus? Sagt er, nee, ich nicht. Sagt er, hör auf, sogar deine Sprache verrät dich. Das bedeutet, in Jerusalem sprachen sie gehobenes Hebräisch, in Galiläa Dialekt. So wie in Hannover gehobenes Deutsch, in Bayern Dialekt. Und in Bayern erkennt man sofort an seinem Dialekt. Wir haben Enkelkinder in Bayern, sie sagen dann Grüß Gott, statt Guten Morgen. So, dann frage ich, was soll ich ihm bestellen? Also, den versteht nicht, okay. So, das heißt, und hier sagte er, ich will einfach dazugehören. Und in diesem Moment verleugnete er 3-mal. Du gehörst einfach nicht hierher, haben sie gesagt. Eine Person, die mir ganz nahe steht, erzählte mir mal, sie war, als wir nach Deutschland einwanderten, sie war befreundet, glaubte sich, mit einer Lehrerin und dann, die hatte Geburtstag und sie besuchte sie zu Hause und plötzlich hat sie sich geschämt für diese Person und sagte, du hier, was machst du hier? Du gehörst nicht zu uns. Du bist nicht von uns. Und so ging es Petrus. Er war erster Punkt, am falschen Feuer. Liebe sucht dich auf. Petrus fällt tief. Und gerade dort, wo er gefallen ist, sucht Jesus ihn wieder auf. Genau dann. Wir lesen Markus 14, Vers 29, 31, Petrus, aber sagt er zu ihm, wenn alle Ärgernis nehmen, so doch ich nicht. Er aber redete noch weiter, auch nicht, wenn ich mit dir sterben müsste, werde ich dich nicht verleugnen. Am Kohlenfeuer. Petrus verleugnete. An diesem Feuer verlor Petrus Jesus aus dem Blick. Er verlor Beziehung. An diesem Feuer wo er sich anpassen wollte, wo er dazugehörten wollte, wo er sich dann übernommen hatte, verlor er Jesus aus dem Blick. Auch bei mir in meinem Leben, ab und zu gab es Momente, wo ich Jesus aus dem Blick verloren habe. Als ich noch junger Mann war, Mitte 20 schätze ich so, hatte keine Lust mehr auf Christentum. Ich kenne das alles nicht, aber ich kenne das. Ich war so satt von der religiösen Gemeinschaft, ich habe gesagt, könnt ihr mir alle gestohlen bleiben. Ich werde nie wieder mit euch arbeiten. Ich baue Business auf, habe ich Business aufgebaut, Gott hat mich gesegnet, aber die Seele blieb leer. Und dann begegnete mir Jesus zum 2. Mal, am 2. Feuer. Am 1. Feuer habe ich Jesus aus der Enttäuschung, aus Frust, Jesus aus den Augen verloren. Und ich habe mir gedacht, Jesus wird sich abwenden, mit mir nichts mehr zu tun, sondern wie bei Petrus, er geht immer Menschen nach. Und wir kommen zum 2. Feuer. 2. Feuer, am Feuer der Gnade, Liebe spricht dich frei. Und frei zu sein ist ein kostbares Gut. 3-mal hat Petrus verleugnet, 3-mal fragt Jesus ihn nach seiner Liebe. Am 2. Feuer fällt kein einziger Vorwurf. Beim 1. Feuer, du gehörst nicht zu uns, du bist nicht unser, du bist out. Beim 2. Feuer kein Vorwurf. Nichts dergleichen. Jesus hat nicht angefangen, ja, ich kenne dich, du hast gesündigt, du hast mich verraten. Nichts dergleichen. Jesus sucht das Heute, nicht das Gestern. Heute. Jesus fragt Petrus nicht, warum hast du mich verleugnet? Wie konntest du? Ich hätte das gemacht. Wie konntest du das machen? Wir sind doch Freunde. Und Jesus fragt ihn jetzt mit bedingungsloser Liebe, mit Agapo, bist du bereit für mich auch zu sterben? Und Petrus hat erkannt, dass er aus eigener Leistung das nicht mehr kann. Jesus fragt, Petrus, liebst du bedingungslos? Petrus sagt, naja, Freundschaftsliebe kann ich geben, mehr kann ich dir nicht geben. Jesus wiederholt die Frage noch einmal, sagt, Petrus, liebst du mich bedingungslos? Er sagte, nein, nur Freundschaft kann ich dir anbieten. Und Jesus kommt hinunter, sagt nicht, ich lasse mich herab, sagt er, Petrus, liebst du mich als Freund? Und dann sagt Petrus, ja, du weißt alles, aber für mich alles. Petrus schreibt, 1. Petrus 4, Vers 8,
Vor allen Dingen habt untereinander beharrliche Liebe. Beharrlich bleibt Jesus, denn die Liebe deckt die Sündenmenge zu. Das heißt, die Liebe bedeckt viele Sünden zu. Sie sind nicht mehr da. Und ich bitte euch als Ehepaare, als Freunde, als Nachbarn, trainieren wir von Jesus. Keine Vorwürfe der Vergangenheit, in der Gegenwart, sondern deckt mal zu mit Liebe. Nicht Teppich drüber schieben, sondern einfach das Herz berühren. Die Tür der Wiederherstellung heißt nicht Leistung, sie heißt Liebe. Er hat nicht gesagt, was hast du geleistet? Wie konntest du? Nein, er sagte Liebe. Auch Liebe zu Menschen, Liebe zueinander, Liebe setzt dich frei. Drittens, am Feuer der Gnade, Liebe sendet dich neu. Und bevor wir zur Liebe kommen, die sendet uns neu, möchte ich mit euch auf Veronika mal hinweisen. Sie sieht mich nicht. Wir haben uns kennengelernt vor fast 38 Jahren. Wir waren alle frisch und dynamisch, sie auch, enthusiastisch. Wir kamen nach Deutschland und sie bereitet sich für Russland vor. So viele Jahre. Aber was ich gemerkt habe, trotz der Jahrzehnten Arbeit, Engagement in Sibirien, ihr Feuer und Leidenschaft ist nicht erloschen. Sie war am zweiten Feuer. Und sie hat bestimmt nicht einmal, so wie ich, auch am ersten Feuer gesagt, keine Lust mehr. Aber da begegnet Jesus uns auch wieder neu und sagt, aber jetzt komm. Jetzt sende ich dich mal neu. Und heute Morgen, was ich so gut fand, liebe Freunde, wenn wir zueinander da sind, bitte keine Rezepte einander verkaufen. Sie sagte mir gestern, ja, ich bin krank, mir geht es nicht gut. Könntest du für mich beten? Ich so, ja, kann ich, wenn du wünschst. Kam nichts mehr. Ich habe gesagt, okay, sie muss reifen. Und heute Morgen nach dem Frühstück sagt sie, kannst du für mich beten? Ja, wenn du möchtest. Bitte seid nicht schnell. Ja, ich bete für dich, ich bete für dich. Sagt sie, hol mal die Ölflasche. Sagt sie mir, da muss es reines Öl sein, okay, Olivenöl. Habe ich das runtergeholt von der Flasche und ich legte meine Hand auf die Stirn mit Öl, wie das Wort Gottes uns sagt. Und plötzlich, was ich schon lange mich nicht erlebt habe, schaute ich den Himmel. Und die Herrlichkeit Gottes und die Stimme vom Himmel. Ich habe Wohlgefallen am Leben dieser Person. Nichts anderes. So ist der Herr. Sagt nicht, ja, aber ich hätte so viele Fehler noch gesehen. Und dies und das noch. Kennt ihr sowas? Und das und das und das. Wohlgefallen. So ist unser Gott. Er begegnet uns mit Liebe, Erbarmen, mit großem Herz. Also, dritter Punkt. Auf jede Antwort des Petrus folgt ein Auftrag. Früher habe ich diese Bibelstelle gehalten als eine Berufung. Nein, das ist eine Beauftragung. Berufung haben wir alle gleich. Wir sind alle berufen, Menschen zu Jünger zu machen. Wir sind alle berufen, Menschen mit Gott zu versöhnen. Das ist allgemeine christliche Berufung. Da brauchen wir keine Berufung suchen, brauchen keine Konzepte lesen. Das ist unsere Berufung, dafür sind wir da. Aber jeder hat einen neuen Auftrag. Und in jeder Lebensphase kriegen wir neue Aufträge. Und so ist Petrus, hier bekommt er einen neuen Auftrag. Jesus bleibt nicht bei der Liebe stehen. Er sagte nach, Tatsch, ich liebe dich. Sondern er sagte, er verbindet diese Liebe mit der Sendung. Schaut mal, was sagt Jesus zu Petrus. Weil du mich liebst, nicht weil du leidest, weil du klug bist, weil du intelligent bist. Liebst du mich? Dann weide meine Lämmer. Dann hüte meine Schafe. Dann weide meine Schafe. Was für ein Wunder. Der da versagt hat, der wird zum Hirten der Herde. Jesus fragt nicht, wie viele Bibelverse Petrus auswendig kennt, wie viele Bibelzitate er auswendig zitieren kann, wie es in der Bibel auskennt. Er fragt, liebst du mich?
Liebe Freunde, am Ende des Lebens zählt nicht, wie viel du geleistet hast, sondern wie du mich liebst. Wir haben keinen Leistungsglauben, sondern Beziehungsglaube. Meine Frau fragt mich auch niemals, Schatz, wie viel was Staub hast du gesaugt? Sie sagt mich, fragt jeden Tag, am besten 3-mal, liebst du mich? Ich habe ein Ehepaar irgendwo gelesen, weiß ich nicht, ob das wahr ist oder Märchen. Eine Frau fragte den Mann, liebst du mich? Er sagte, ja, ich habe das vor 48 Jahren dir gesagt, ich habe meine Meinung noch nicht geändert. Das reicht aber nicht, 48 Jahre zu warten. Also jeden Tag, Jesus fragt Petrus auch, liebst du mich? Das 3-mal, liebst du mich? Liebst du mich? Das einzige Gut, was nicht weniger wird, wenn wir verschwenden, ist die Liebe. Wenn wir Gesundheit verschwenden, es wird weniger. Wenn wir Geld verschwenden, es wird weniger. Wenn wir Liebe verschwenden, es wird mehr. Denn Gott ist Liebe. Sende die Liebe. Er sagt, liebst du mich? Dann weide meine Lämmer. Aus der Liebe zu Jesus wächst die Liebe zu den Menschen um uns herum. Ich wiederhole nochmal. Aus der Liebe zu Jesus wächst die Liebe zu den Menschen um uns herum. Das widerspiegelt. Deswegen sagt Jesus, wenn du mich liebst, dann machst du das. Denn was du liebst, das kriegst du auch. Liebst du Menschen, bekommst du Menschen. Jesus sendet ihn neu. Nun bin ich auch im Rentenalter. Danke für die Erinnerung. Da erinnere ich mich immer daran, Eduard. Und ich weiß, dass nicht die Stärke sendet mich, sondern die Liebe zu ihm genügt. Und das begegnet Jesus immer wieder am Feuer der Gnade. Vor einem Jahr so ungefähr habe ich gesagt, Jesus, ich habe keine Lust auf nichts mehr. Du weißt, ich bin jetzt Rentner. Ich fühle mich ab und zu so wie ein Koffer ohne Griff. Schade wegzuschmeißen, schwer zu tragen. Wer braucht dich schon, alter Mann? Ich habe viel gegeben, viel geleistet, Gemeinden gebaut, Bund mitgebaut, Unternehmen gegründet. Gott, ich merke, das hat mit mir zu tun. Ich habe, so wie Petrus, als er versagt hat, sagte, was hat Petrus gesagt? Lasst uns fischen gehen. Er hat gesagt, wieder zurück in deine Vergangenheit. Ich schmeiß alles hin, ich gehe wieder zurück in meine Vergangenheit. Keine Lust auf die Gegenwart. Und genauso habe ich gesagt, ich habe keine Lust mehr. Lasst mich einfach Rentner sein. Wer braucht dich schon? Und da begegnete mir Jesus wieder am Feuer der Gnade. Und sagt, hast du mich lieb? Hast du mich lieb, wirklich? Dann nimm diesen Auftrag. Hast du mich lieb, dann bekommst du diesen Auftrag. Und genauso mit uns, liebe Freunde, schreibt euch niemals ab. Vom Feuer der Frust, Versagen zur Enttäuschung lädt Jesus dich zum Feuer der Gnade ein. Und lass dich neu senden. Das ist das Kostbarste, wenn wir Nutzen bringen können, stimmt's? Für meine Frau, sie schickt Karten Enkelkindern alle, Geschenke, Süßigkeiten und ein bisschen Geld, selbstverständlich. Und sie lieben Oma. Oma, Oma, Oma. Und was ist mit dem Opa? Welchen Nutzen haben wir von Opa? Opa bringt auch Nutzen, indem er betet, für die Enkelkinder da ist, wenn sie Not haben, Fragen haben und sie haben das haben wir, dann ist Opa gut genug. Nutzen zu bringen, wie kostbar ist das? Stimmt das? Und genauso für euch, egal wie alt oder jung du bist, lade ich heute alle Zuhörer, Zuschauer wieder zum Feuer der Gnade zu kommen. Und was war mein Auftrag? Schreibe.
Und ich habe entwickelt ein neues Programm, Igniting Grace, Entfachen der Gnade, zum Thema Geistesgaben, 12 Hefte geschrieben, zu jeder Geistesgabe bis zum Befreiungsdienst, alles geschrieben, Stunden um Stunden investiert. Jetzt wird das übersetzt, schon in 5 Sprachen, das bereiten wir vor und ich trainiere die Trainer und sie bilden ihre Leute in Gemeinden aus. Das heißt, verlängerter Arm zu sein. Ich muss nicht mehr reisen, sie machen das. Und weil ich das vorbereitet habe, und Russland habe ich niemals auf dem Schirm gehabt, niemals. Russland weit, in Ukraine ist Nähe, wir arbeiten in Ukraine, Ukraine ist Nähe, Russland ist mir zu weit, Sibirien zu kalt. Und plötzlich eines Tages sitze ich im Büro und schreibe und der Geist Gottes, kennt ihr sowas? Ein leiser Impuls, pop, nicht viel. Erinner dich an Maxim in Krasnojarsk. Ich sage, okay. Eduard, kannst du mir Adresse von Maxim geben? Ich habe keine Ahnung von Maxim. Ist das okay für dich? Er gibt mir Kontakt. Ich kontaktiere Maxim über Telegram. Und er sagte, Pastor Johannes, du kannst das nicht vorstellen. Gestern habe ich mit Veronika gesprochen und sagte, Veronika, hat Justus was Neues geschrieben? Hat er was Neues entwickelt? Ich würde so gerne von ihm lernen. So ist Gott. Hört ihr? Er sagte, ich bin so dankbar. Mein Gebet wurde erhört. Ich habe was ich in Russland umsetzen kann. Was will ich damit sagen? Habe ich euch ermutigt oder weniger? Ihr seid so nachdenklich. So wie zu Hause in Hannover. Hannoveraner sagen nicht so schnell Halleluja, sie hören es mal zu. Sie nicht so schnell. Also ich lade dich ein, wenn du versagt hast, wenn du keine Lust mehr hast, wenn du frustriert warst, egal was der Grund war, Jesus sucht dich heute. Er sagt, heute, wenn ihr meine Stimme hört, heute spreche ich zu dir. Geh zum Feuer der Gnade. Und jeder hat anderen Gnadenauftrag. Und jetzt habe ich wieder Feuer und Flamme. Baue Prophetenschule auf, Apostelschule auf. Und jetzt kann ich Hunderte von Leitern trainieren. Tausende sogar. Und sie machen das in Russland, in Ukraine, in Kiew, in Lviv, in Kasachstan, Usbekistan. Sie machen das. Wir haben jetzt angefangen, Business mit Vision. 2018 sprach Gott zu mir, ich will, dass du investierst in Unternehmer. Und Jahre vergingen, kam ich nach Detmold in die Gemeinde zu deinem Bruder Alexander. Sitzt in der Reihe ein Mann, ich kenne ihn überhaupt nicht. Kennt ihr sowas, der Geist Gottes sagt, geh zu ihm. Kennt ihr sowas? Ich gehe zu ihm und ich komme gleich auch zu dir. Du hast gute Frisur, Glatze. Ich komme zu ihm und sage, steh auf, Mann, steh auf. Komm zu mir. Und ich sage zu ihm, hat Gott dich nicht gerufen, mit Unternehmern zu arbeiten? Und alle schmunzeln. Er selbst Unternehmer hat, wie viele Angestellte, weiß ich nicht, der andere. Ich habe keine Ahnung, wer du bist, aber der andere. Also aus Pirmasens. Ja. Was machst du denn hier? Ja, unsere Kinder sind da. Sehr, sehr gut. Ich komme gleich zu dir. Ja. Und das war sein Bruder Paul. Er sagte, ich habe seit Jahren schon gebetet zum Herrn, dass ich die Möglichkeit bekomme, mit Unternehmern zu arbeiten. So schickt Gott einen älteren Herrn. Hört ihr das? Und wir verbinden uns miteinander an dem Feuer der Gnade. Und dann wird er gesandt und unterstützt. Petrus wurde nicht alleine gelassen, Jesus hat unterstützt und so unterstütze ich Paul. Das heißt nicht nur auf die Schulter klopfen, Junge, du bist gut, sondern Unterschied zu machen. Ich habe dich gesehen, da sitzen. Ich weiß nicht, wie du heißt. Gnadi. Gnadi. Ach, du bist der Koch. Ja. Ach so, jetzt weiß ich jetzt. Du bist der Koch, der gut kochen kann. Du hast ein gutes Herz zu kochen. Arbeitest du mit Unternehmern? Arbeitest du? Nein, ich habe Gedanken gemacht schon, ja. Der Gedanke ist heute dran. Hast du verstanden? Ja. Dafür rufe ich dich in Jesu Namen auf deine Art und Weise. Wir reden darüber später.
Ich segne dich im Namen des Herrn, dass du Feuer fängst. Und der Gedanke ist nicht mehr Gedanke, sondern ich habe ein komplettes Programm dafür entwickelt. So, ich segne dich in Jesu Namen für neue Möglichkeiten, für neue Perspektive, dass die Evangelisation Unternehmer kommen. Sei gesegnet. Wir haben Gott, der uns sieht. Und wir sagen, wir begegnen ihm am Feuer der Gnade. Und er sendet uns und wir schreiben uns nicht mehr ab. 4. Am Feuer der Gnade, Liebe kennt dein Herz. Die 3. Frage tut weh. Zum 3. Mal das Gleiche. Und gerade sie führt Petrus in die Wahrheit. Als Jesus zum 3. Mal fragt, war Petrus traurig. Vielleicht denkt er, Jesus glaubst mir nicht. Vielleicht spürt er, wie das alte Versagen noch ist. Doch er antwortet, Herr, du weißt alles. Du weißt, dass ich dich lieb habe. Er sagt, du kennst mein Herz. Ich kann keine Maske tragen, will ich nicht. Du kennst mich. Was mir gefällt, Jesus reduziert Petrus nicht auf seinen schwächsten Moment. Hört ihr mir zu? Jesus reduziert Petrus nicht auf seinen schwächsten Moment, sondern er glaubt an ihn. Er weiß genau, wer er ist. Und genau, Jesus macht das gleich besonders, weil Petrus am Feuer versagt hat, muss er am Feuer Heilung erleben, damit er endlich das mit anderen in Verbindung bringt. So macht Jesus auch mit uns. Wenn ich versage, er bringt mich an den Ort, wo ich versagt habe und schenkt mir den Sieg, damit die Wiederherstellung stattfinden kann. Am tiefsten Schampunkt, wo er sich geschämt hat, Versagen, am Scham, wo er Schmerzen hatte, Erinnerungen, wurde Erinnerung wiederhergestellt. Und dann sagt Jesus Folgendes, und Johannes 21, Vers 19, und als er das gesagt hat, spricht er zu ihm, folge mir nach. Liebe Freunde, bei anderem Feuer kam Petrus dazu, um sich zu wärmen. Und er wurde nicht gewünscht. Beim 2. Feuer, das Feuer hat Jesus schon vorbereitet. Petrus war angeln gegangen. Jesus hat das Brot und Fische schon vorbereitet. Beim 2. Feuer der Gnade hat Jesus den Tisch schon gedeckt. Und sagt, du bist herzlich willkommen, komm zu mir und wir werden gemeinsam feiern. Und so habe ich in meinem Leben mehrere zweimal Feuer gehabt. Ein Feuer, wo ich versagt habe, wo ich keine Perspektive und Hoffnung mehr hatte. Und dann kam das Feuer der Gnade, wo unabhängig von allem hat Jesus wieder einen neuen Auftrag gegeben. Die Aufträge sind für eine Zeit. Berufung bleibt, aber der Auftrag ist für eine Zeit. Ich hatte ein Zeitfenster von Gott Präses zu sein, Pastor in Hannover zu sein, Pastor in Nienburg zu sein, Gemeinden gepflanzt, Mission ins Leben zu rufen, Aufträge, die ich später weiter gegeben habe. Aber der Berufung bleibt. Was ist dein Auftrag heute? Petrus fragt mich nicht, wie viele Bibelzitate du auswendig kennst, wie gut du in der Bibel dich auskennst, sondern fragt, liebst du mich? Dann weide meine Schafe. Wenn du magst, sag ihm heute die ehrliche Antwort. Ich bin noch nicht ganz durch, ihr könnt schon kommen, ihr Lieben. Ihr könnt schon auf die Bühne gehen. Ab und zu habe ich Aufträge, die ich nicht nachvollziehen kann, aber gehorchen will. Du bist ein Mann des Herzens. Du hast ein großes Herz. Du bist bereit zu opfern, ihn zu geben. Und Gott sieht dich. Er sieht deine Treue, dein Herz, deine Hingabe. Und solange du lebst, wird deine Frucht nie verwelken. Es werden immer Menschen zu dir kommen und sagen,
darf ich in deiner Nähe sein. Erkenne in der Vergangenheit, wo du abgeschoben worden bist, zur Seite gestellt worden bist. Aber wir sind nicht dafür da, um Ecke zu stehen, sondern in seiner Gnade zu sein. Ich bin so dankbar für dich, dass dein Licht leuchtet und deine Liebe eilt dir voraus. Vater Gott, was für ein Herz hast du in diese Menschen geschaffen? Was menschlich nicht möglich ist, hast du möglich gemacht. Tut das gut? Tut das gut? So ist das Feuer der Gnade. Er schaut nicht auf gestern. Jesus sucht dich heute auf. Er spricht mit mir niemals über gestern. Er redet über heute. Wir lesen im Wort Gottes heute, wenn ihr meine Stimme hört. Nicht gestern, wie du gehört hast. Er wendet sich nicht ab, heute. Und heute beeinflusse ich nicht weniger Leid, als ich Präses war. Noch mehr und mehr. Wir schreiben Bücher wieder, Programme entwickeln wir und bevollmächtigen Menschen. Heute. Und morgen sehen wir weiter. Heute. Wie heißt du? Darf ich zu dir kommen? Можешь с тобой поговорить? Можно за тебя помолиться? Можно. Как тебя зовут? Дай мне rutschku твою, Darina. Kannst du Deutsch? Kannst du übersetzen? Wer kann ich übersetzen? Das Ohr? Übersetze hier, näher. Komm näher, knie dich nieder, übersetze. Schau mich mal an. Der Herr hat seine Hand nach dir ausgestreckt. Ich mach mal Russisch selber, okay? Okay. Kann ich Russisch reden? Ist okay, Russisch reden? Господь простирает руки к тебе и зовет тебя к служению Ему, чтобы ты жизнь посвятила Господу. Я слышу разруху за твоей спиной, а Господь видит тебя и поставил тебя на новую почву. Служить Ему от всего сердца. И радость и веселье будут сопровождать тебя. И доброта Господня будет с тобой. Твое прошлое Господь изменит. И ты будешь Бога любить от всего сердца. Правда же? Будешь. Потому что Господь с тобой. Дал тебе, я вижу, вложил в сердце твое слово Господне. Будешь читать его, наслаждаться, любить. Прошлое меня не интересует. Меня интересует настоящее. Слава тебе, Господь, за нее. Стоило сюда прийти. Wir haben einen Gott, der uns sieht, liebe Freunde. Und so könnte ich gehe dahin, wo ich hingehen soll. Und ich gehe zu einem Mann noch und dann höre ich auf, wir haben noch 3 Minuten. Ich bin so ein U-Christ nach H. Mit H. Wir werden später beten füreinander. Kommst du bitte zu mir? Пойдь сюда. Kannst du Deutsch? Ничего не понимаешь. Не bisschen понимаешь. Но я вот по-русски могу. Хорошо же, да? Ты хороший Иоаннафан. Твоя верность, твое послушание Господу дошли до Него. Ты готов сражаться для Царства Божия. Ты Иоаннафан, не забывай никогда. Ты мог бы сам быть царем, а ты не хочешь, потому что Господь говорит, служи моему царю. Ты понимаешь, о чем я речь? Служи лидеру твоему. Ты понял меня? И Господь тебе свой удел дает, потому что ты верен. И расширит твои пределы, и дать благоволение и благодать тебе. И я вижу, в будущем 100 человек Господь тебе доверит. Я благословляю тебя во имя Иисуса Христа. Аминь. Принимаешь? Или сопротивляется внутри? Gott ist gut. Wir haben einen Gott, der uns sieht. Wir haben einen Gott, der uns sendet. Wir haben einen Gott, der heute und nicht gestern. Wir haben einen Gott, der uns sendet
und begegnet uns am schwächsten Punkt unseres Lebens und setzt uns ans Feuer der Gnade. Amen. Ich bete kurz. Wenn ihr könnt, könnt ihr aufstehen. Wenn nicht, könnt ihr sitzen bleiben, wie ihr es könnt. Himmlischer Vater, danke dir für deine Gnade. Danke für deine Gegenwart, für deine Leitung und deine Führung des Geistes. Ich danke dir für die Menschen, die hier sind und zuschauen. Segne uns alle in Jesu Namen. Lass deine Herrlichkeit und deine Kraft sichtbar sein. Danke, dass du Schöpfer bist in unserer Mitte. Und jetzt wende ich mich an euch als Gemeinde. Schließt alle eure Augen. Wenn du heute hier bist oder zuschaust und sagst, ich möchte zu diesem Jesus gehören. Ich möchte ein Teil von ihm sein. Wenn du dich noch nie für Jesus entschieden hast, dann ist es dein Moment jetzt. Oder wenn du Jesus kanntest und die Wege verlassen hast, dann rufe ich dich in die Gnade Gottes hinein. Ich würde gerne für dich von vorne beten, aber deine Aufgabe ist, kurz die Hand zu zeigen. Ist jemand hier, schließt eure Augen, ist jemand hier, der sagt, ja, ich entscheide mich für Jesus Christus oder ich möchte zurück zu Jesus kommen? Zeig mir kurz die Hand. Ist jemand so hier? Danke. Ist jemand noch hier, der sagt, ich möchte es? Ich wiederhole nochmal, diese Entscheidung ist die wichtigste Entscheidung des Lebens, das erste Schritt. Ist jemand noch hier, der sagt, ja, ich möchte mich für Jesus entscheiden oder zurückkehren? Dann zeig mir kurz die Hand, damit ich für dich mit dir beten kann, von vorne her. Und ich wiederhole das zum 3. Mal und das Gleiche gilt auch für die Zuschauer und Zuschauerinnen. Wenn du heute bist, ich möchte mich entscheiden, zeig mir. Dann haben wir eine Person, die sagt, ja, ich will. Und wenn eine Person Buße tut, dann freuen sich die Engel im Himmel. Und genauso beten wir gemeinsam alle. Wir helfen den Menschen zum Durchbruch. Wir beten hier vor Ort und ihr betet auch im Fernseher oder im Handy, betet mit. Lasst uns laut beten. Alle zusammen bitte laut beten. Jesus Christus, danke dir, dass du mich liebst. Danke dir, dass du mich rufst. Und ich entscheide mich für dich. Ich entscheide mich für das Leben mit dir. Und ich bitte dich, vergib mir meine Sünde und meine Schuld. Reinige mich. Danke, Jesus, dass ich dein sein darf. Danke für die Vergebung. Ich empfange sie im Glauben für mich. Mir wurde vergeben. Danke für das Leben, das du mir jetzt schenkst. Ich nehme die Ewigkeit an. Ich bin dein Kind. Du bist mein Erlöser. Amen. Amen. Und nach dem Gottesdienst werden wir Gemeindeleitung, Eduard wird noch erzählen, Gemeindeleitung werden wir hier beten, wenn der Gottesdienst abgeschlossen ist. Und wenn du dich nicht getraut hast, deine Hand zu heben, komm bitte nach vorne. Glaube ist keine private Sache, das ist eine öffentliche Sache. Seid gesegnet. Amen. Ich lieb dich, Herr.